herzlich willkommen auf dem Kanal, auf dem YouTube-Kanal von Soul and Spirit. Mein Name ist Jerome und ich habe heute die Freude und das Glück, die wunderbare Mahara McKay zum Interview zu haben. Danke, Bienvenue pour cette interview avec Mahara McKay. Je m'appelle Jérôme et ensemble nous sommes sur la chaîne YouTube de la tribu de Soul and Spirit et j'ai la joie d'accueillir la ravissante Mahara McKay. Elle est coach, elle est aussi initiée au tantra et au travail chamanique, donc à l'art de guérison chamanique. Elle fait son travail beaucoup avec le corps, avec les respirations. Elle aide les gens à réveiller des émotions refoulées pour aller réactiver la force vitale, pour se sentir centré. Et elle fait ça à travers des festivals, elle est internationalement connue. Et elle amène justement sa médecine à plein de gens qui veulent vraiment se reconnecter à la vie. Also, was ich gesagt habe, ist, dass du Coach bist, tantrische und schamanische Heilkünstlerin und dass du mit Atem, mit Bewegung die Menschen wieder in ihre Emotionen hineinbringst, die sie vielleicht zurückgehalten und dazu sie können wieder ihre Lebenskraft erwecken und sich spüren und sich im Leben fühlen. Also nochmal herzlich willkommen zu diesem Interview. Ich freue mich sehr über den Austausch. Danke. Ja, was möchtest du deinem Vorstellen noch hinzufügen? Donc, qu'est-ce que tu aimerais encore ajouter à ta présentation? Gibt es etwas, wo... Ja, also normalerweise, wenn ich Space halte, dann tue ich mich fast gar nicht vorstellen. Also, weil ich finde immer, es geht eigentlich gar nicht um mich oder was mein Background oder woher ich das Zeug gelernt habe, sondern es geht um den Moment und um einfach let's go in und fühl einfach, was stimmt für dich in jedem Moment. Und wenn irgendetwas für dich nicht sich richtig anfühlt oder vielleicht ein bisschen zu out there ist oder ein bisschen weird ist, dann kann man sich einfach zurückziehen und zuschauen. Und darum, ich tue mir eigentlich gar nicht gerne vorstellen, also, weil es geht wirklich nicht um meine Person, es geht einfach um das Erlebnis und ich bin einfach nur da zum Space halten und zum die Leute führen und ihnen helfen, zurück zu ihrem Herz zu kommen, zurück zur Stille zu kommen, zurück zur Selbstheilung und ja, ich hoffe, ich habe nicht zu viel geredet. Danke. Ja, genau, das ist wegen dem Übersetzen. Alors, en fait, j'ai pas vraiment beaucoup à ajouter à ça parce que dans mon travail, c'est pas moi qui est au centre. En fait, c'est plutôt l'espace que j'ai à offrir. L'espace que j'ai à offrir pour justement permettre les gens à aller dans le processus, à la rencontre de soi et bien sûr à l'écoute aussi des réactions et des besoins des gens qui viennent la rencontrer dans son travail. Donc, c'est pour ça elle ne compte pas. C'est pour ça elle n'aime pas forcément se présenter parce que c'est pas ça le sujet. C'est l'expérience qui va se faire en commun dans le groupe, dans le champ que le groupe va générer. Et c'est ça qui est l'important, pas le soi. Et donc, l'ouverture du cœur, vraiment de se reconnecter dans ses profondeurs. Genau. Und meistens, also die Leute, die aber zu mir kommen, die spüren das sehr schnell, das Vertrauen. Und das ist, glaube ich, der Grundsatz, dass man das Vertrauen im Spaceholder hat oder sich wohlfühlt bei dem, wo der Raum haltet. Und wenn das nicht rum ist, dann kann man gar nicht reingehen oder kann man sich gar nicht brechen lassen oder in die challenging, vor allem wenn man so schwierige, also nicht schwierige, mit seinen Challenges schafft, dann braucht man enorm viel Vertrauen und darum ich werde sehr viel, also bei mir kommen zu 90% Leute, die einfach über Recommendations, die es weiterverzählen und so braucht es dann wie eigentlich gar nicht eine Vorstellung sonst. Das ist einfach nur, ich bin einfach nur da zum den Raum halten und schauen, dass sich alle wohlfühlen und sicher fühlen und können transformieren. Donc l'essentiel, c'est
la transformation de chacun et chacune finalement, de ce qui est profondément la recherche quand elle vient vers moi. Donc, c'est pas... jetzt habe ich kurz den Faden verloren. Wegen dem Vertrauen. Pardon, j'ai juste perdu le fil. Alors, l'essentiel, c'est la confiance, en fait. Donc, souvent, les gens viennent chez Mahara parce que, par recommandation. Et justement, c'est la confiance, en fait, qui est essentielle pour pouvoir se lâcher, pour dépasser ses peurs, pour aller dans une transformation profonde. Und was ich einfach immer wieder von den Leuten, von den Menschen höre, ist, dass, oder warum sie das Vertrauen mir gegenüber haben, ist, weil meine Intentions einfach wirklich ums Heilen oder ums Selbst, dass die Leute sich selber heilen können, dass es von einem Herzraum kommt, von Liebe kommt, von voller, also dass die Intentionen pur sind und darum habe ich das Gefühl, öffnet sich der Menschen dann auch sehr schnell und können sich dann auch diesbezüglich sehr schnell transformieren. Et le retour que j'ai des gens, pourquoi justement ils peuvent aussi lâcher leur peur et vraiment s'offrir au processus, c'est parce que ça vient d'une intention pure. L'intention pure qui vient du cœur, et c'est à partir de là où la magie peut œuvrer et justement la confiance naît. Donc c'est ça qui est l'essentiel et c'est ça que je cherche toujours à pouvoir offrir, de faire mes retraites, mon travail depuis cette intention, depuis le plus pur possible de moi. Et justement, c'est ce que les gens ressentent et c'est aussi ce qui me retourne en feedback. Was ich das Tolle an dieser Arbeit eigentlich finde, ist, dass viele Leute haben dann das Gefühl, oh, wenn sie mit schwierigen Themen kommen oder wenn es schwer lastende Sachen sind oder Traumas bearbeiten, wie auch immer, dass es dann sehr schwer wird im Raum oder sehr unangenehm sein wird etc. Und das finde ich eben so spannend an dieser Arbeit, ist, dass man mit so einer Leichtigkeit und so viel Freude und Lebendigkeit und Liebe in diesen schweren Themen kann eigentlich transformieren. Und das ist das, warum ich das Gefühl habe, die Leute dann auch immer wieder kommen, weil sie merken, wow, es muss nicht immer nur mega heavy sein. Und klar geht es in einer Phase rein, wo vielleicht die Schwere da ist, aber es ist dann so viel Licht und Liebe um, dass es dann einfach Spass macht, dann auch mit den schweren Themen zu arbeiten. Donc, on pourrait s'imaginer, si on parle de traumatisme ou des sujets qui nous pèsent, qui peuvent être très lourds ou peser lourd dans nos vies, et ben, en fait, les gens peuvent aussi être étonnés qu'on peut avoir une approche ou traverser tout ça aussi avec légèreté, quand c'est porté par l'amour, quand l'encadrement est bien. Donc, ça ne doit pas toujours être lourd et dur à traverser. Ça peut aussi tout à fait se sentir très léger et facile, finalement, quand les meilleurs, comment dire, le meilleur possible est là. Et donc, c'est pour ça aussi les gens adorent revenir, parce que ça ne doit pas toujours être difficile de changer. Also so von der Idee her, dass Veränderung nicht immer nur schwer und durch Leiden muss geschehen, sondern dass das so ein bisschen einfacher kann sein. Ja, Spaß machen. Und Spaß machen. Donc, j'ai juste rajouté que, ben oui, dans l'idée que le changement ne doit pas que venir à partir de la souffrance, on ne doit pas que d'abord souffrir pour changer, mais on peut aussi avoir la joie du possible du changement. Und dort wäre auch noch meine Frage, also was für Leute kommen denn zu dir, mit was für Problemen kommen sie zu dir? Gibt es da irgendwie eine Spezifikation, wenn ich es dann sagen kann? Du sind alles Mögliche. Also Leute, die eigentlich gar kein Problem an sich, also ich meine, wir haben alle unsere Bagage, aber es gibt Leute, die gar nicht, die vielleicht am Anfang gekommen sind und sehr viel Bagage haben, aber dann nachher einfach die Arbeit so lieben, dass sie einfach an ihrer Persönlichkeitsentwicklung weiterarbeiten und deshalb immer wieder kommen und sie merken, wow, es ist einfach so eine schöne Community, wo jedes Mal kreiert und einfach umso Menschen dürfen sein, die real sind oder die einfach ihre Masken mal ablegen. Und dann hat es einfach alles, von jedem Alter, also zum Beispiel an den Kurs, an meinem letzten Kurs, habe ich, der jüngste war 20 gewesen, der älteste war irgendwie fast 70 gewesen. Und das ist für mich einfach so eine Freude, wenn man sieht, wie man jede Altersgruppe kann
zusammenbringen in so viel Verständnis und Liebe. Und für mich fängt es dann wirklich an, von auch echt werden, wenn man nicht nur irgendwie eine Gruppe von Menschen hat, oder sagen wir jetzt mal alle so ein bisschen Backpacker-Travelers um die 25, oder? Weil das sind dann alle Leute mit dem gleichen Mindset und dann ist es für mich wie auch weniger spannend oder es gibt weniger Spannung im Feld. Und für mich passieren dann die grossen Breakthroughs, wenn Spannung im Feld ist. Und für die Spannung brauchen wir jung, alt, jede Religion, jede Hautfarbe, jedes Alter, jedes Mindset. Und dann passiert Reibung und Spannung und in dieser Reibung und Spannung dann zurück in die Liebe, zurück ins Herz und zurück in, wie kann man mehr Compassion kreieren. Und dann passieren ganz, ganz viele Wunder. Alors, c'est vraiment une question de comment on peut avoir la compassion. C'est-à-dire, j'ai posé la question à Mahara, quel type de gens vient chez toi et aussi avec quel type de problème peut-être. Elle a dit, ben, ça peut tout être. Ça peut être des gens qui veulent juste par joie de découvrir la rencontre, mais aussi, bien sûr, par difficultés profondes dans la vie. Et des fois, des gens qui ont traversé des difficultés aussi grâce à des retraites qui reviennent parce qu'ils ont tellement une joie de sentir aussi cette force de la communauté. Et c'est vraiment ouvert à tous. C'est-à-dire qu'elle salue même quand il y a un mélange de gens, quand ce n'est pas juste des backpackers, des gens ou des gens d'une, je sais pas, d'un certain mouvement ou avec certaines croyances en commune. Ce qui est assez intéressant, c'est aussi quand il y a des gens qui se réunissent qui n'ont justement pas les mêmes croyances ou qui viennent de différentes couches de population, etc., et que justement là, ça peut se frotter, et là, c'est le plus important. Et là, on peut vraiment développer la compassion et l'amour, vu que justement, il y a ces différences, en fait. Et c'est ce qu'elle adore, et c'est aussi ce qui est finalement le cadeau qu'on peut faire comme expérience, se développer et voir qu'ensemble, nous pouvons avoir de la compassion l'un pour l'autre, même s'il y a des différences, des apparences différentes. Aber ich habe natürlich auch sehr viele Leute, die vor allem sich ein bisschen lost fühlen, ein bisschen verloren fühlen, nicht wissen, wo ihr Platz ist oder so ein bisschen auf der Suche sind, warum bin ich überhaupt auf dieser Welt, was soll das Ganze, ich bin nicht zufrieden mit meinem Leben, Depressionen haben. Das ist das eine. Dann habe ich aber auch viele Leute wegen dem Tantrischen, die in ihrer Sexualität ein bisschen verloren sind oder nicht glücklich sind oder Traumas haben in diesem Feld. Und dann habe ich aber auch Leute, die auf der spirituellen Suche einfach sind und ihre Spiritualität ein bisschen verteufeln oder einfach mehr connecten zu Spirit oder zu sich selber und einfach mehr in dieser Stille, in dieser tiefen Stille reinkommen, wo man eben bei Meditation oder Breathwork oder so kann kreieren und die kommen dann mehr wegen dem, einfach zum in diesen Bliss eintauchen. Dann hat es aber auch also ich habe sehr viele Therapeuten, die kommen, die auch für sie, weil jeder muss ja auch ich gehe gerne so andere Leute mich oder meine Probleme oder meine Challenges bearbeiten und somit habe ich auch ganz viele Therapeuten, Ärzte, Krankenschwestern, alles mögliche in diesem Healing-Feld, wo dann auch gerne kommen, für sie einfach zum Loslassen und das, der Druck oder all das Gewicht, das sie müssen tragen für andere, wo sie dann auch loslassen können. Oui, alors, et puis, donc j'ai des gens qui viennent qui se sentent perdus dans la vie. J'ai aussi des gens qui viennent pour le travail tantrique que je propose, c'est-à-dire qui ont un blocage sexuel et qui viennent pour ça. Il y a d'autres gens qui viennent parce qu'ils ont des dépressions. Il y a d'autres gens qui viennent, qui sont des thérapeutes, qui sont à l'aide de beaucoup d'autres gens et qui ont aussi besoin d'aller, comme elle a précisé, comme elle-même aussi a aussi ce besoin-là, des fois d'aller aussi dans d'autres workshops pour justement se libérer de poids, se libérer d'énergie. Donc, comme on peut tous avoir besoin
pour se centrer et puis se sentir dans la vie. Mega schön. Du hast einen spannenden Parcours und du bist aus einer Familie, wo die Mutter Schweizerin ist und der Vater traditioneller Maori, wenn ich das richtig verstehe. Und dann hast du natürlich auch einen spannenden Parcours, weil du mal Miss Schweiz bist. Und mir nimmt es noch Wunder, wie hast du von etwas, wo man eher würde sagen, oberflächlich und wo man die äußere Schönheit zur Schau stellt oder sich einmal zeigt, dazu gekommen bist, die innere Schönheit in dir und besonders auch in den Menschen zu erwecken. Also wie ist das so? Und also, ja, zu was hätte ich das heute gemacht, könnte man auch sagen, der ganze Parcours. Vielleicht wäre das noch spannend. Also, genau. Ja, also kurz zum... Es ist lustig, ich habe schon so lange nicht mehr über das Thema geredet. Das ist für mich so weit weg. Vor 20 Jahren gewesen, aber gut. Ja, vielleicht weißt du einfach auch, Also, was jetzt prägt, dass du das bist, was du heute bist, oder einfach so. Und ja, absolut. Nein, es prägt natürlich alles, was man im Leben erlebt und macht, prägt einem. Und das ist natürlich eine sehr intensive Zeit gewesen, sehr spannende Zeit gewesen, mit sehr viel positiven wie auch negativen Seiten. Ich würde sagen, das Gute, was ich mitnehmen durfte, ist die Erfahrung, wie es ist, berühmt zu sein. Und dass das für mich persönlich nichts ist, oder dass mir das persönlich eher nicht ein Trauma, aber einfach es hat mich in meiner Persönlichkeitsentwicklung eingegangen und nicht weiter, nicht aufgemacht. Und das habe ich dann mit den Jahren stärker fühlen, dass mir das eben nicht gut tut, dass ich eher so in mir reingehe und so mich verstecke vor den Leuten und eigentlich mich nicht happy gefühlt habe. Und dann habe ich gewusst, ich muss das Land verlassen und einfach dort einen Cut machen und alle Interviews absagen und einfach gehen. Und nicht hingehen, wo mich niemand kennt. Und das war das Beste, was ich machen konnte und ich wünschte, ich hätte es noch früher gemacht. Also ich habe ein bisschen lange gebraucht, bis ich das gecheckt habe, dass ich das machen muss. Es hat aber auch Mut gebraucht, weil ich natürlich seit 20 selbstständig war und auch ein bisschen profitiert habe von dem ganzen Namen. Und ich habe dann mit 32 dann gefunden, okay, was mache ich jetzt? Und wenn ich jetzt weggehe, was mache ich dann? Ja, ich war selbstständig und jetzt gehe ich in ein neues Land, wo mich niemand kennt und ja, DJ habe ich nicht mehr wollen und ich lasse dich mal da übersetzen. Ja, cool. Bon, j'ai posé la question, merci. J'ai posé la question à Mara, que déjà elle a un parcours très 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 spécial. Ça a commencé qu'elle a une maman suisse, elle a un papa maorien, donc de néo-zélandais, pardon, et qui est initié dans les traditions maoris. Et ensuite aussi, elle a été Miss Schweiz et maintenant elle est thérapeute et coach. Et donc, je lui ai posé la question, qu'est-ce que ça t'a marqué, tout ce parcours? Et comment tu as pu, depuis ce qu'on pourrait dire aussi une vie un peu dans la superficie où la beauté extérieure compte, comment tu as pu découvrir ta beauté intérieure et avoir cette envie d'aller faire fleurir la beauté dans les gens intérieurs? Et elle a dit, ben avec la comment dire, la résonance et d'avoir été une personne très publique, d'avoir eu cette reconnaissance, en fait, ça m'a de plus en plus enfermé. Bien sûr, ça m'a donné des possibilités d'être assez tôt à mon compte et puis de pouvoir bouger, mais ça m'a renfermé de plus en plus d'être une personne publique et j'en ai vraiment souffert finalement. Et donc, à un certain moment, j'ai décidé, je quitte tout, je pars. Et c'était la meilleure décision. Peut-être elle est même venue trop tard dans ma vie. C'était la meilleure décision que j'ai pu prendre. Et j'ai quitté et je suis parti. Voilà, jusque-là. Also bis, genau, 32, glaube ich, irgendwie gesagt. Und Ja. Und dann bin ich auf eine Weltreise gegangen für ein Jahr
und habe gedacht, ich gehe mich dort ein bisschen selber finden, wo ich hingehöre und was ich machen soll, weil ich eben hier einen Kata machen wollte. Und dann hatte ich in Fiji ein unglaublich tiefe Meditationserlebnis gehabt, wo mir alle Antworten gegeben hat und auch gleichzeitig gesagt hat, was ich machen muss, was sehr spannend war, weil ich bin DJ und hatte auch immer mit lauten Clubs und Musik, und dann hat es plötzlich geheißen, ich müsse die Leute in die Stille bringen. Und ich hatte keine Ahnung von Meditation, also wirklich, das ist gerade so, ich habe das neu entdeckt dort auf dieser Weltreise, und auch die Atmung dort neu entdeckt, und es ist einfach so durch mir so klar gewesen, dass ich das muss den Menschen weiterbringen muss. Und dann bin ich heim in die Schweiz und habe meiner Mami gesagt, okay, ich packe jetzt mein Zeug, ich gehe auf Neuseeland, aber auf die Südinsel, wo ich wirklich niemanden kenne, und gehe den Leuten Meditation beibringen. Und meine Mami hat mich da angeschaut und gesagt, Mari, jetzt hast du wirklich gerade all das im Schnack verloren. Ja, La part que tu as ça, l'autre. Donc, je suis parti à 32 ans pour faire un tour du monde, pour vraiment, voilà, je voulais découvrir le monde, découvrir quelque chose d'autre, et je me suis retrouvé sur les îles Fidji. Et aussi, j'étais DJ, hein, je ne sais pas que Miss Schweiz, j'étais vraiment DJ, je faisais de la musique, donc beaucoup de choses extroverties. Et là, je touchais à peine à la méditation, j'ai appris de la méditation, et j'ai eu vraiment une botschaft, comment on dit, un indice, comment dire, une révélation, pardon, très très claire, où j'ai eu le message que je dois amener les gens dans le silence, dans leur paix et dans le silence. Et ça, c'était super étonnant parce que c'était vraiment à l'opposé de ce que je faisais jusqu'à maintenant, d'une certaine manière. Et je suis rentré après ça. En Suisse, j'ai dit à ma mère, je vais aller en Nouvelle-Zélande et je vais aller dans le côté sud de Nouvelle-Zélande, là où je connaissais encore personne, et je vais apprendre aux gens la méditation. Ja, und dann einfach zum Story ein bisschen kürzer. Ich bin dann auf Neuseeland gegangen und habe dann Meditation unterrichtet. Das hat natürlich nicht geklappt. Ich konnte natürlich meine Miete nicht mit dem zahlen. Und dann aber durch die Meditation immer wieder die Antworten bekommen, wie ich als nächstes muss vorwärts gehen. Dann habe ich eine Yoga-Ausbildung gemacht, dann habe ich ein Yoga-Studio geführt und durch Yoga die Leute in die Stille gebracht, durch die Atmung eine Atemausbildung gemacht, durch die Atmung die Leute in die Stille gebracht, dann haben wir gechantet oder Ecstatic Dance gemacht. Einfach, ich habe dann realisiert, es gibt so viele Wege, wie man die Leute wieder in die Stille bringen kann. Es muss nicht per se nur sitzen und in die Stille gehen. Und ja, und dann habe ich so mit verschiedenen Techniken anwenden und jedes Mal wieder auf Indien wieder Weiterbildungen machen und wieder zurück auf Neuseeland weitersharen, und hatte 2 Jahre ein Studio gehabt, und bin dann, irgendwann habe ich dann gemerkt, die Leute in Dunedin, ich habe in Dunedin auf der Südinsel gelebt, das sind richtig so eigentlich sehr gemögige Menschen, die gar kein Problem haben oder irgendwie sich völlig mit ihren Problemen zufrieden sie sind einfach voll zufrieden. Ich habe dann gemerkt, ich muss wahrscheinlich mehr in die Städte gehen, wo die Leute ein bisschen mehr depressiv sind, wenn ich meine Arbeit dort weitermache. Und vor allem eben die Leute mehr ins Herz bringen. Ich habe dann gemerkt, Yoga allein hat mich dann nicht so befriedigt, also nicht vollumfänglich. Ich hatte Freude gehabt, aber es ist so wie, ich habe ständig das Gefühl gehabt, nein, das ist noch nicht ich. Ich muss die Leute wie noch mehr ins Herz bringen, noch mehr los, also Transformation muss, ich habe einfach gespürt, ich kann dort noch mehr bewirken. Und dann habe ich in Neuseeland alles wieder aufgegeben, alles verkauft und bin auf Indien und habe keine Ahnung gehabt, was ich machen will. Bin dann ins Tantrische hineingelandet, ins Schamanische hineingelandet und habe dann einfach weitere stets Ausbildungen gemacht, während ich aber auch an mir 7 Jahre lang gearbeitet habe. Und das ist auch sehr ein wichtiger Punkt gewesen, dass ich an mir selber gearbeitet habe, zuerst, bevor dass ich habe das so ein bisschen parallel geführt, aber je mehr ich an mir gearbeitet habe, umso besser bin ich geworden im Space halten. Oui, donc c'était quand même finalement un long chemin. Donc je suis allé en Nouvelle-Zélande dans la partie sud, et là je voulais apprendre aux gens aussi ou partager déjà mon savoir de méditation. Puis en fait, ça marchait pas trop. Par contre, j'ai remarqué que
en fait, je reçois des messages à chaque instant, qu'est-ce que je dois de nouveau faire? Et donc, elle s'est sentie attirée par le yoga. Elle a commencé avec le yoga. Elle a aussi partagé le yoga et elle a fait encore... elle sentait que l'appel était encore plus profond, d'aller encore dans des sujets plus profonds. Mais elle a remarqué là en Nouvelle-Zélande, dans ces lieux où elle était, c'était en campagne et les gens n'ont pas vraiment eu énormément de soucis. Elle a senti, bon, si vraiment dans la ville, les gens ont encore plus de besoin de moi, donc il faut aller là pour amener ma médecine. Donc elle a aussi fait à travers les respirations. Elle a beaucoup été en Inde, elle a été initiée au tantra, au chamanisme. Donc en fait, la vie l'a amenée toujours chez les bons maîtres finalement, et elle a osé de lâcher l'ancien pour aller découvrir de nouveau quelque chose de nouveau. Et de fur et à mesure, elle a senti que son être et sa présence devient de plus en plus grand et qu'elle arrive à accueillir, on pourra dire, ou être plus stable pour accueillir les gens dans ces workshops et voilà, et de grandir à travers ça, en parallèle, bien sûr. Du kommst ja an das Soul and Spirit Festival, das vom 4. bis 26. Juni wird stattfinden. Und was können die Leute dort so von deinen Workshops oder von deiner Arbeit erwarten? Donc, tu vas venir au festival Soul and Spirit qui aura lieu du 24 au 26 juin. Et qu'est-ce que les gens peuvent attendre un peu de ce que tu fais, même si tu nous as déjà dit pas mal. Also, ich weiss, du hast uns schon einiges gesagt jetzt, was du so machst, aber vielleicht kannst du noch in ein paar Worten sagen, was du dort so Ja. Also, wir haben ja vorher kurz reingeschaut, was ich machen werde. Also, ich nehme an, ich fange mal mit so einer 5-Element-Journey an. Am ersten Abend das ist so ein bisschen ein leichtes Intro in verschiedene Welten, ja, weil mit den 5 Elements schaffe ich sehr viel und ich finde es sehr schnell, sehr transformativ und man kommt auch einen guten Taste darüber, so die verschiedenen, ja, vom Schamanischen und das Tantrische und ja, das finde ich immer auch sehr schön an Festivals, wo man gut mit vielen Leuten machen kann und das einem ins Herz bringt und Fun und Leichtigkeit und Stille und einfach, ja, eben halt mit den 5 Elementen die Transformation zu bekommen. Und dann, wie besprochen vorher mit dir, werden wir dann am zweiten Tag beim Workshop eher spontan schauen, was es dann noch so braucht. Also ich könnte entweder in eine Breathwork gehen, oder wir können in eine Emotional Release gehen, oder wir können in Jam Sessions reingehen, Finding Your Soul Voice, oder wir können es gibt da, oder mehr in Authentic Movement reingehen, wo man sich mehr durch die Körperbewegungen expressen. Es gibt ganz viele verschiedene Sachen, die wir zusammen machen können. Und da haben wir uns jetzt gerade besprochen, dass wir das spontan entscheiden, dass wir ins Feld hineinspüren, was es noch brauchen können, um es auszugleichen. Oui, alors le premier jour, je vais faire quelque chose avec le mouvement et les 5 éléments. C'est bien pour commencer le festival. Donc, elle va être là vendredi et samedi du festival. Et samedi, justement, on en a parlé avant, ça va aussi être en fonction de l'énergie du groupe. Bien sûr, il peut y avoir quelque chose avec des émotions, il peut aussi y avoir un travail sur les respirations, il peut y avoir des choses avec du mouvement, libération du chant. Donc, il y a plein de possibilités et ça va se décider sur place en fonction du besoin ou du feeling qu'il y aura sur place, en fonction de l'énergie du groupe qu'il y aura sur place. Mega schön. Also ich freue mich auf jeden Fall schon riesig. Vielleicht... Das Französische klingt einfach immer so viel schöner. Merci beaucoup. Elle m'a dit, mais quand tu dis en français, c'est vraiment encore beaucoup plus beau. Alors, qu'est-ce que tu penses, qu'est-ce que les gens ont besoin maintenant? On est dans une phase très intense dans l'humanité. Donc, qu'est-ce que tu penses que l'humanité a vraiment besoin maintenant à l'heure actuelle? Also, was denkst du aus deiner Sicht, wir sind in einer grossen Transformationszeit als Menschheit, was aus deiner Sicht
brauchen wir? Was braucht der Mensch jetzt, um, naja, ich sage gleich auch ein bisschen aus dem Schlamassel rauszukommen oder auch sich nicht mehr selber zu zerstören und sich wieder zu erkennen. Und ja. Wir brauchen Tribes, wir brauchen Communities und einfach Unterstützung. Wir müssen zusammenhalten, wir müssen, also ich hatte das schon bevor dem ganzen Pandemic, habe ich das in den Festivals und in meinen Kursen immer wieder den Leuten gesagt, hey, kommen zurück zur Simplicity, kommen zurück zu Communities, kommen zurück zu sich gegenseitig supporten und einander Last abnehmen, weil irgendwie funktioniert das, also in meiner Meinung nach funktioniert die ganze Struktur, die wir haben, kreiert, funktioniert gar nicht. Also wie kann das, also die Rechnung geht nicht auf, dass man irgendwie vielleicht selbst alleinerziehend ist, noch irgendwie Kind muss in die Schule bringen, für Kind Zeit haben, für sich Zeit haben, für den Partner Zeit haben, für den Job machen, einkaufen, waschen, putzen. Das ist wie, also ich weiß nicht, wie das machbar ist, aber da ist für mich Burnout also oder eben andere Symptome, Depressionen, ungesundheitliche Schäden kommen da daraus raus. Das ist für mich so wie ein No-Brainer, dass wir da einander gegenseitig mehr supporten müssen. Sei jetzt das traditionell, wie alle wieder zusammenkommen, in einem Dorf leben und ich meine, es gibt ja zum Glück immer mehr Communities, die das wirklich auch kreieren oder probieren oder am Aufbauen sind. Das finde ich eine mega tolle Bewegung und ich glaube, Covid hat dem geholfen, dass es die Bewegung schneller vorantreibt. Aber man kann das auch anders lösen und jetzt lasse ich dich wieder übersetzen. Alors, en fait, back to the roots, comme on dit en anglais, donc retour à des tribus ou des communautés, c'est ça la solution. Et je l'avais déjà dit avant Covid aussi, et peut-être Covid nous a même aidé dans ça pour conscientiser qu'on a besoin de créer des groupes, des communautés, parce que seul, déjà avec toutes les tâches qu'on a dans un quotidien, ou s'occuper des enfants, faire la lessive, s'occuper de l'administratif, encore travailler, etc., etc. Tout ça, on se fatigue en fait et il y a besoin de la vie dans la tribu, dans la communauté, que l'un soutient l'autre et comme ça, c'est comme ça qu'on peut s'en sortir. Und eben, das heisst dann nicht, dass man per se muss jetzt irgendwie in ein Village hineinziehen, alle im gleichen Dorf leben, sondern man kann ja auch einfach schauen, was für Nachbarn habe ich um mich herum, wo ich vielleicht mich noch gar nie vorgestellt habe. Sich vielleicht mal die Zeit nehmen, um sich vorzustellen und vielleicht auch einmal herausfinden, hey, wer hat vielleicht auch noch Kinder in der Nähe, ich muss ja nicht best befreundet sein mit denen, aber wir können ja vielleicht mal einen Kaffee nehmen und zusammen ein bisschen brainstormen, hey, wie können wir einander gegenseitig supporten. Vielleicht kann ich am Montag kochen für alle Kinder und du kannst vielleicht am Dienstag kochen für alle Kinder. Dann habe ich mal einen Tag, wo ich einfach eine Pause machen kann. Oder wie, vielleicht gibt es einen Nachbar, der ein Handyman ist und kann aber nicht kochen und isst nicht so gesund, weil er einfach immer so schnell irgendetwas einkaufen. Vielleicht kannst du ein mega feines, gesundes Menü für ihn kochen und er kommt dafür irgendwie die Lichter montieren oder so. Aber ich habe das Gefühl, man könnte viel mehr so Work Exchanges anfangen, selber in den Weg setzen in dem Umfeld, wo man gerade drinnen wohnt. Alors oui, bien sûr, on peut créer une communauté ou bien aller dans une communauté, mais c'est pas du tout la seule possibilité. C'est déjà d'aller voir, est-ce que tu connais ton voisin, ta voisine, d'aller vers eux et même si tu les connais pas encore, vraiment aller partager, peut-être aussi partager la garde des enfants. S'il y a un voisin qui est peut-être très manuel, mais par exemple qui n'aime pas ou qui ne sait pas comment cuisiner, peut-être il y a un échange qui peut se faire. Donc vraiment l'idée de l'entraide. Aujourd'hui, on connaît presque plus nos voisins et c'est ça un de nos problèmes. Donc vraiment aller voir, aller parler aux gens, se rapprocher et comme ça on peut se soutenir et ça va nous faciliter la vie. Und ich habe das Gefühl, dass es nicht nur einem
finanziellen Support gibt, indem dass man weniger Geld Mhm. ausgibt, sondern es bringt einem ja auch viel mehr Freude, weil das gegen jemandem zu helfen, gibt einem automatisch Freude, ja, wenn man sieht, oh wow, der hat jetzt so Freude am Essen, wo ich koche, ob ich jetzt für eine Person oder 3 Personen koche, für mich persönlich ist das kein Unterschied, ja, aber wenn ich weiß, dass ich jemandem eine mega Freude machen kann, weil er jetzt nicht muss kochen und das nicht gerne macht und dafür irgendwann, wenn ich seine Hilfe wieder brauche, supportet er mir und das macht mir doch dann auch wieder, macht mich ja dann auch happy und also dann tun wir ja auch Liebe verbreiten und nicht nur, also einerseits sparen wir Geld, andererseits supporten wir, lernen wir unser Umfeld ein bisschen besser kennen, weil sonst die meisten in der Schweiz kennen den Nachbarn gar nicht. Also es ist einfach so, heute Mhm. tschüss im Stegenhaus, aber man hat sich gar nicht die Zeit genommen, weil man die Zeit gar nicht hat. Aber ja, eben wenn wir anfangen, vielleicht einander. Ich habe auch schon meinen Kunden gesagt, hey, macht einen Flyer. Kreiert einen Flyer. Hey, ich bin gut in dem und dem. In was bist du gut? Hast du Lust auf einen Exchange? So, und dann kann man das an den Leuten vorbeibringen. Und ja, also einfach ein bisschen kreativer werden. Wie kann ich Arbeit abgeben? Und wo kann ich Arbeit aufnehmen, wo mir nicht zusätzliche Arbeit macht, wo ich einfach gut drin bin und mir Freude macht. Also das ist wieder das mit Freude. Also nicht jeder hat das Glück, dürfen, den Job zu machen, wo man gerne hat. Aber da kann man wenigstens seine Freizeit so vielleicht kreieren, dass ich mehr das mache, was mir Freude macht. So im Sinn, und das, was für den Schweizer vielleicht insbesondere nicht so einfach ist, aufeinander zugehen, fragen. Mhm. Mhm. Oui, alors j'ai encore dit dans le sens d'aller l'un vers l'autre qui est particulièrement difficile, en tout cas j'ai l'impression pour les Suisses. Donc vraiment, en fait aussi, ça, non seulement on pourrait économiser de l'argent, bien sûr, quand on s'entraide, mais c'est aussi la joie du partage et de donner. Par exemple, si on aime bien cuisiner, de cuisiner pour 1, 2, 3 personnes en plus et de voir la joie que ça donne. Alors, en fait, ça donne de la propre joie. Donc le partage nous donne de la joie. Le partage est nourriture. Et peut-être d'autres choses qu'on aime moins faire, quelqu'un d'autre aime le faire. J'ai déjà dit à des clients, bah, faites un flyer et puis allez le partager. Je trouve ça une bonne idée aussi auprès de vos voisins, comme ça, pour aller vraiment activer ça et aller à la rencontre. Et justement, comment dire, inviter les autres aussi à partager et à dire ce qu'ils ont besoin, donc pour vraiment nous aider l'un et l'autre. Und um das alles in einem Wort oder einen Satz hineinzufassen, was es mehr braucht auf der Welt, ich glaube, mehr Liebe. Ich glaube, wir müssen mehr ins Herz kommen. Mhm. Pour le dire en un mot ou peut-être une phrase, nous avons besoin de plus d'amour, de faire nos actions à partir de l'espace du cœur. Wunderbar. Das ist ja genau das, was wir mit Soul and Spirit Tribe wollen. Klar, wir machen Festivals, wir machen Events, aber vor allem geht es darum, neue Wege zu finden, weil wir sicher sind, dass wir mit Kooperation Potenzial entfalten und dass es möglich ist, aus dem Machtspiel rauszukommen, dass jeder selber einen Space hat und gleichzeitig verbunden kann sein. Das ist so die Vision, wo wir als Menschen bis jetzt kaum fertig bringen und wo wir einfach eingeladen sind zu haben. Darum ja, lade ich euch alle ein, da draussen auch, mit dieser Vision mitzumachen, mit dem, was wir jetzt können. Und wir sind alle am Lehren auf dem Weg. Dass es man nicht sich muss opfern für etwas, aber dass man auch nicht nur allein und alles nur allein immer macht, weil das ermüdet und killt uns alle. Ja, genau. Donc, c'est aussi ce qu'on veut avec Soul and Spirit. C'est pas juste festival et des événements dans le cœur, c'est vraiment ce partage et avoir la conscience qu'ensemble, que nous sommes des êtres, quand on coopère ensemble, nous arrivons à développer nos potentiels. La vision, c'est que chaque individu a son espace, peut amener sa beauté, mais aussi est connecté en même temps, peut donner quelque chose pour la communauté. Et c'est pas un contre l'autre, et comme ça, on va sortir des peurs, déjà l'un vers l'autre, et aussi sortir des systèmes de pouvoir. Donc, en se connectant et en partageant. Ich danke dir von Herzen und ich weiss nicht, ich möchte dir gerne Schlusswort überlassen, wenn du noch etwas
möchtest du der weiten Welt sagen? Die vielleicht noch zu wenig an sich glauben oder irgendwie noch nicht so sicher sind, ob es da noch einen Sinn im Leben gibt oder für sie einen Sinn im Leben gibt. Vielleicht möchtest du da noch etwas sagen. Donc, j'aimerais te laisser le mot de la fin pour peut-être aussi tous ceux qui ont encore des doutes ou qui n'osent pas se montrer ou qui n'osent pas encore croire à la vie ou qui sont désespérés. Qu'est-ce que tu aimerais dire? Voilà, comment tu aimerais conclure? Ja, also ich denke einfach, wenn jetzt jemand eher eben so ein bisschen in einem Loch hinein ist und sich nicht weiss, warum er da ist, also wenn ich das so richtig verstanden habe, was du gesagt hast. Also einfach als Schlusswort, was du möchtest sagen, ja, egal, also einfach, ja. Ja, also das jetzt angesprochen, dann würde ich einfach sagen, ja, mach unbedingt so einen Workshop, also egal bei wem, aber mach einfach so einen Workshop, der dich wieder zurück ins Herz bringt und dir wieder die Lebensfreude zurückgibt, die Motivation wieder zu spüren, zum Vorwärts kommen, weil schlussendlich sind wir alle selber unsere Creator, ich meine, ich habe so viel loslassen in meinem Leben und so viel ändern und anpassen, damit ich mein Leben so kreieren kann, dass ich glücklich bin oder zufrieden bin. Und es ist es stets wieder neu anschauen. Es ist nie so, okay, jetzt habe ich es gemeißelt. Das Leben bringt dir wieder etwas Neues oder hast wieder vielleicht eine Krankheit oder vielleicht irgendetwas, wo wieder dir angerührt wird von außen oder Covid oder wie auch immer, Pandemie. Und dann muss man einfach wie flexibel bleiben und einfach stets immer wieder ins Jetzt zu kommen und fragen, was brauche ich? Was brauche ich, um zurück in die Entspannung zu kommen und zurück in die Lebensfreude zu kommen und dann halt das machen, was es braucht. Und das Machen ist eben oftmals schwieriger. Oui, alors donc il ne faut pas non plus juste attendre d'aller si vous êtes plutôt désespéré ou vous ne trouvez pas votre chemin, ben, n'hésitez pas d'aller faire des workshops, aller vers des gens qui ont trouvé des clés, peu importe finalement lesquelles, mais là où ça t'appelle, là où tu le sens d'aller. Et bien sûr, par propre expérience, c'est clair que j'ai dû faire beaucoup de changements. Bah, les choses ont toujours eu, comment dire, j'ai dû lâcher prise sur pas mal de choses, juste pour comprendre, ah oui, ce que j'ai besoin. Et puis bien sûr, le chemin n'est pas fini sur ça. C'est pas, ah oui, je l'ai réussi et maintenant je me repose sur ça. Non, la vie continue et demande régulièrement à lâcher prise sur des idées, sur des concepts, sur des situations de vie. Mais en fait, voilà, il faut aller en action, il ne faut pas rester endormi, et il faut oser se découvrir. Et puis c'est comme ça qu'on va sentir ce qu'est la vie et puis réactiver la vie à l'intérieur de nous. C'est comme ça, à chaque instant, on peut sentir l'appel où aller. Also das Ganze nochmal auf die Kürze zu fassen, sorry, einfach, was kann ich loslassen, verändern oder einladen, damit ich mehr in die Entspanntheit komme. Eine Entspannung vom Kopf, vom Gechatter und eine Entspannung von meinem Körper. On pourrait dire la synthèse, qu'est-ce que j'ai à lâcher ou à inviter dans ma vie pour me détendre? Détendre au niveau mental, détendre au niveau physiologique, pour être relaxé et me sentir en paix. Weil von dieser Entspanntheit oder von dieser Stille oder dieser Ruhe kommen dann auch die besseren Antworten raus. Et ce que Mara a déjà aussi dit, de ce qu'elle a senti des guides, le message depuis cette paix intérieure, c'est là où la vie nous amène les meilleurs fruits, où la vie nous amène la joie et puis tout ce qu'on a vraiment besoin pour vivre. Und nicht nur die Antwort, einfach alles kommt aus der Stille. Ja. Klarheit, Glück, Freude, ce silence, clarté, joie, tout ce qu'on a vraiment besoin. Donc, on peut dire aussi la plénitude vient du silence. Aho. Oui, aho. Merci beaucoup, Mara, vraiment du fond du Cœur, also von Herzen, vielen Dank für die Zeit, die du genommen hast und das ausführliche Interview und so ausführliche Einblicke in dein Leben und in deine Arbeit. Das ist mega schön.
Selbstverständlich findet ihr Links zu der Webseite von der Mahara, wie ihr könnt sehen im Detail, was sie macht und Daten und so weiter findet ihr dann im Beschrieb. Also vielen Dank. Donc vous allez trouver dans la description le lien site internet de Mahara et je te remercie encore du fond du cœur pour le temps et ta magnifique présence. Merci beaucoup. Merci. Merci. Danke euch auch noch. Ciao. Aho.